Veranstaltung, und ich bin sehr dankbar, dass Ahmadis da den Mut haben, eben in die Innenstädte zu gehen und mit den Menschen darüber zu sprechen. So, ich würde jetzt sagen, dass wir jetzt mal ganz offiziell unser Statement abgeben. Ist das okay so? Ja, vielleicht können hier auch ein paar Anwesende stehen, ja, dass ich nicht nur gegen... Das hat er von der Halka-Nur-Moschee, vielleicht, dass Sie da stehen, dann spreche ich zu Ihnen. Ja, ja. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des immer Barmherzigen. Liebe Anwesende, wir haben uns heute versammelt, um gemeinsam für den Frieden zu beten. In einer Zeit, in der Frieden schwerer zu erreichen scheint denn je. In einer Welt voller Kriege und Konflikte, in der die Stimmen der Zwietracht immer lauter werden, bleibt der Frieden dennoch das, wonach sich jede und jeder von uns zutiefst sehnt. Doch gerade heute sehen wir, wie unterschiedlich Frieden verstanden wird. Frieden ist zu einem dehnbaren Begriff geworden, der in seiner Bedeutung immer mehr verblasst. Dies konnte nur geschehen, weil wir die Essenz des Friedens aus den Augen verloren haben. Und diese Essenz ist Gerechtigkeit. Es gibt einen Spruch im Islam, der heißt, die Gerechtigkeit ist die Blutschwester des Islam. Im Islam gehen Frieden und Gerechtigkeit Hand in Hand. Der Heilige Koran zeigt uns, dass der Mangel an Frieden in der Welt vor allem auf Ungerechtigkeit zurückzuführen ist. Wo Gerechtigkeit herrscht, kann Frieden gedeihen. Wo Gerechtigkeit herrscht, kann Frieden gedeihen. Doch wo Ungerechtigkeit existiert, kann es keinen echten Frieden geben. Wenn wir uns die aktuellen Kriege betrachten, wird deutlich, dass es genau daran mangelt. Viel wird über Frieden gesprochen, aber der Aspekt der Gerechtigkeit kommt oft zu kurz. In einer Zeit, in der die Polarisierung, Rassismus und Ausgrenzung zunehmen, in der wöchentlich Drohungen eines dritten atomaren Weltkrieges laut werden, ist es wichtiger denn je, sich für Frieden und Gerechtigkeit einzusetzen. Aber was bedeutet eigentlich? Aber was bedeutet? Jetzt haben wir ein kleines technisches Problem. Was bedeutet eigentlich Gerechtigkeit? Gerechtigkeit ist universell, zeitlos und unabhängig von Ort oder Person. Gerechtigkeit verlangt, dass wir mit allen Menschen, ob Freund, Verwandter oder Fremder, gleich umgehen. Der Heilige Koran erinnert uns daran mit folgenden Worten. Ich zitiere Sura 4, Vers 136. O die ihr glaubt, seid fest in Wahrung der Gerechtigkeit und Zeugen für Allah, mag es auch gegen euch selbst oder gegen Eltern und Verwandte sein. Das ist Gerechtigkeit. Doch leider sehen wir, wie weit wir heute von diesem Ideal entfernt sind. Ein Beispiel dafür ist der Umgang mit internationalen Institutionen, die geschaffen wurden, um Gerechtigkeit und Frieden zu sichern. Der Internationale Strafgerichtshof, der als Antwort auf die Schrecken des Zweiten Weltkrieges gegründet wurde, zeigt, wie selektiv Gerechtigkeit heute angewandt wird. Wenn gegen Putin ein Haftbefehl erlassen wird, wird dies bejubelt. Doch wenn es um Netanyahu geht, wird gezögert, relativiert und in Frage gestellt. Wie wollen wir Frieden und Gerechtigkeit erreichen, wenn wir die Institutionen, die dafür geschaffen wurden, nicht ernst nehmen?
Wie können wir Frieden schaffen, wenn Gerechtigkeit nur dann angewandt wird, wenn es uns politisch oder persönlich passt? Wir müssen aufhören, in Kategorien von Bündnissen oder Freundschaften zu denken. Wir müssen aufhören, wie gesagt, in Kategorien von Bündnissen oder Freundschaften zu denken und stattdessen das Recht und die Wahrheit über persönliche Interessen stellen. Und nur so können wir dem Frieden Substanz und Bedeutung verleihen. Andernfalls bleibt Frieden eine leere Floskel, die in Zeiten wie diesen keinen Bestand hat. Gerade in einer Welt, die von atomaren Drohungen und eskalierenden Konflikten überschattet wird, ist es das Gebot der Stunde, Stimmen der Diplomatie und Gerechtigkeit zu stärken. Stärken Sie die Stimmen für Gerechtigkeit und Diplomatie. Wir brauchen einen Waffenstillstand in allen Kriegen. Ein Appell, den seine Heiligkeit der 5. Kalif der Ahmadiyya Muslim Jamaat erhoben hat. Seine Heiligkeit erklärte beim Internationalen Friedenssymposium der Ahmadiyya Muslim Jamaat in London, ich zitiere, die politischen Führer und diejenigen, die Beziehungen zu politischen Entscheidungsträgern haben, müssen langfristig sehen, was im besten Interesse der Menschheit ist, anstatt sich von dem eigensinnigen Wunsch blenden zu lassen, ihre Überlegenheit gegenüber anderen zu behaupten. Also die Kriegsrhetorik muss aufhören. Wir müssen uns alle zusammentun, um nationale, politische und andere Interessen zum Wohle der Menschheit zurückstellen, um zu gewährleisten, dass wir unseren künftigen Generationen eine Welt in Wohlstand hinterlassen. Es ist das Gebot der Stunde, dass wir all unsere Energien und Bemühungen auf die Schaffung eines echten Friedens konzentrieren, damit wir in einer Welt der Hoffnung und des Wohlstands leben können und nicht in einer Welt, die von Ungleichheit, Hass und Blutvergießen geprägt ist. Und vielleicht sind solche mahnenden Worte gerade in der Weihnachtszeit, die ja die Zeit des Friedens und der Versöhnung gilt, angemahnt und angesagt. Lasst uns daher gemeinsam für diesen echten Frieden beten. Lasst uns beten, dass wir den Mut haben, für Gerechtigkeit einzutreten, unabhängig davon, gegen wen sie sich richtet. Lasst uns beten, dass die Mächtigen dieser Welt erkennen, dass Frieden und Gerechtigkeit möglich ist. Und lasst uns selbst in unserem eigenen Leben gerecht handeln, damit der Frieden in uns und um uns herum wachsen kann. Der Frieden ist, wie gesagt, keine Floskel, sondern etwas, das bei einem selbst beginnen muss. Man muss Frieden mit sich selbst und Gott machen, aber auch in seiner Familie, überall, da wo man lebt, wo man agiert. Frieden ist universal. Und deswegen bitte ich Sie alle mit mir zusammen für diesen Frieden, für den wir kämpfen und für den wir beten, für den wir hoffen, zu beten. Wir müssen immer beten, indem wir die Hände erheben und jeder für sich sein Gebet an Allah richten. Dua. Amen.
sagt er,